Zum Geburtstag wünsche ich dir viele schöne Gaben. Lass dich heute feiern und auf Händen tragen. Hab Sonne im Herzen, ein Lächeln im Blick. Mach dir deinen Tag für dich richtig schick. Leicht wie ein Schmetterling, wär das nicht fein? Lade die Leichtigkeit doch einfach mit ein. Glück, Freude, Liebe, Zufriedenheit wünsche ich dir für alle Zeit.